Oh, Schrott. Gedruckte Medien weiterhin relevant. Gedruckte Medien weiterhin relevant. Was auch immer das ist. Soll das sein? Oh nein, da komme ich ja gar nicht durch. Die Sechstklässler haben mir eine Falle gestellt da. Hier. Eiland sieche. So. Nicht Mizis. Will der Touch. Will der Touch. Es. Uah. Ja. Ah, komm, komm. Aha. Das haben wir schon vorher mal eingesammelt gehabt. Das ist gut. Ah ja, alles retour, alles retour. Sie sind ein Minderjähriger. Oh nein, das soll doch gar nicht wollen. Nein, ich Du bist tot. Ey. Ich hab doch nur. Kopf. Ich da vorbei wollen laufen. Ah, wenn ich jetzt noch dran laufe, ist fertig. Ja, so ein Scheiß. Gut, nicht noch dran vorbeilaufen. Wir dürfen keine Drogen kaufen. Nein. Wieso? Sie sind ein Minderjähriger. In diesem Alter nehmen doch alle Drogen. Haltigen Sperrbereich. Treten Sie zurück oder Sie werden terminiert. Also weiß nicht, habe ich da schon Drogen genommen? Wie alt sind die überhaupt? Technik. Au, Ah. pass doch auf! Oh, pass doch auf! Ah, wir da ein paar später noch. Ah, kann ich die Schüssel am Brisch schiessen, oder? Oh, ja. Aber, jetzt etwas gebrungen, nein. Das kann ich auch hier. Oh, nein, nix. Nix kannst! Nix! Gut, dann gehen wir halt durch die schmale Gasse, muss er gehen. Halt durch die schmale Gasse. So. Lädt. So. Voilà. Oh, jetzt müssen wir wieder orientieren. Wo bin ich überhaupt? Ah, jetzt, logischerweise, wir sind nur noch geradeaus laufen. Bin ich da überhaupt gesehen? Im Postoffice? Glaub nicht. Gibt's denn da? Postmitarbeiter, Abschiedsbrief, ja. Schön. Oh, Erinnerungsbären. Erinnerst du Schneckenpost? Ja, ich erinnere. Ja, Was? ich erinnere richtige Briefe. Hi, Noob. Und erinnerst du auch noch Schreibschrift? Hallo, Ja, was? ich erinnere. Jetzt hast du. Oh, Obria Pero, hallo, schön, dass du vorbeischaust. Danke dir. Ja, ich bin bekennender Noob, ich weiss es. Es ist halt so, ja. Aber was soll's? Oh, gesperrt. Wie geht's dir? Geht's dir gut, ja? Hasenclub für Herren, Willkommenspaket. Schön. Hör hier, Super Abenteuerclub Newsletter. Ja? Ja, schön, ja. Ah, ich will schauen, ob man etwas bei dem da kaufen kann. Unter uns, bei den Bullen hier habe ich ein ungutes Gefühl. Ich habe ein ungutes Gefühl. Was hast du? Ja, kann man nicht mal etwas kaufen? Was kannst du hier? Hier kannst du nix. Das ist für nix. Gruß aus Saas-Fee. Aha. Ja. Gibst du Grüße zurück, alle, die ich kenne? Was machst du in Saas-Fee überhaupt? Ah, scheisse Kampf. Was machst du in Saas-Fee? Ah, besiege die Raisins Girls. Es ist ein großer Fehler, sich mit Kuhnen Na da, Tacho. Weiber-Tacho. Kann mal jemand kurz meine Schicht übernehmen? Jetzt aber Gut. schnell. Haben wir alle hier. Die hat aufgestellt ist. So, und jetzt kommt ich super schnell fix. Fix Dings da. Wo müssen wir hier? Warte. Ah, ich nehme lieber hier den Angriff da. Da kann ich mich nämlich wieder zurück teleportieren und tack! Eins auf die Schnur. Lass nächstes Ja. Mal lieber den Mund zu. Ah, Rui! Hallo Rui! Lang nicht gesehen. Ich hab ziemlich lange mit dem Rui zusammen geschafft. Wir haben zusammen, ja, egal was wir gemacht haben, sagen wir nicht, gell? Jemand meint Zitronenring? Ja, Vieux-Schale, ja, ist gut. Ja, Vieux-Schale, ja. Was wir im Vieux-Schale gemacht haben, sagen wir nicht, gell? Das ist geheim, wir haben nämlich auch Drogen vertickt, nein. Was ist das? Moskitoschwarm erzeugt Ekel bei Feinden in der Nähe und verstärkt einen Angriff. Ja, klingt doch gut. So, oh, yes! Ah, gerade beide. Nein, ja, die anderen nicht. Ah, scheiße, da ist noch das Feld dazwischen, das habe ich gar nicht gesehen. Dummy. Oh, BH-Man. BH-Man, was machst du? Kann ich da hier so über? Ah, ja. Jetzt einer voll über drin bretschen. Kannst du schauen? Okay. Mein Saugrüssel steht offen vor Erstaunen. Alles in Ordnung, super. Ja. Eine Konterbrut. Rui, was machst du eigentlich? Bist du immer noch um Jöschale oder... was ist eigentlich? Gibt's der Philippe noch? Ah, Laserstrahlen. Laser über in die Fresse! Ja! Yeah, piu! Und tag, das Block ist nieder. Ihr wollt was auf den Arsch? Die Bestellung ziehe ich gerne vor. Nein! Nein! Wollt ihr nach der Tracht Prügel Raisins Kalender kaufen? Kein Fall! Bist du Streamer? Ja. Was meinst du, was ich hier mache? Ja, logisch bin ich Streamer. Ich bin ja nicht am Blumen pflücken oder am Wichsen oder was weiß ich. Ah, jetzt über drei, pass auf. Über drei. Und tack! Cool and Friends für immer. Fertig! Ich nehme meine Blutprobe. Philippe ist in Bern, aha. Geht's, Humankind? Was macht er da? Wieder so fondirieren oder was? So. Schlag in die Fresse, schlag in die Fresse und tack! Du haust echt ordentlich zu. Ja, weiß. Wer hat hier eine Tracht Prügel bestellt? Oh, jetzt ist der Ball aufgeladen. Achtung, Achtung, Achtung. Jetzt haben wir bald meine Spezialdings da. Ah. Was machen wir? Was machen wir? Ah, wieder Laseräuge. Piu, piu. Ich zeig euch mal, wie das Double Whammy in unsere Double Whammy Wings kommt. Ah, was? Nein, ist gar nicht. Du musst nix. Du willst das gar nicht zeigen hier. Oh, da gibt's halt wieder so ein Überschall-Dings. Das war episch. Und nieder. Ultimative Kraft. So, jetzt. Klasse startklar. Jetzt. Was? Nein, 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 nein. So geht's manchmal selbst den Schnellsten. So, warte, die machen wir jetzt richtig kaputt. Achtung. Machen wir jetzt richtig kaputt. Ah, ich kann gar nicht. Ich kann gar nicht. Und jetzt heilen bringt mir nichts da. Komm. Oh, Achtung jetzt. Achtung jetzt. Ja, 1, 2, 3, 4. Oh, da fehlt das ganze Säurefeld uns da hier. Ja, piu, piu. So, jetzt musst du schauen. Jetzt aufpassen. Jetzt musst du aufpassen. Jetzt. Ah, ja! Und... Bam! Oh nein, schon wieder ein Fettmann! Oh nein! Oh, ich brenne! Oh, hier unten lebt noch jemand? Oh, die lebt noch! Oh, sie lebt noch! Oh, sie brennt. Oh, sie brennt. Nein, nicht schon wieder! Ich hätte gedacht, dass Brennen so weh tut! Oh. Na dann, Hals- und Beinbruch. Ah. Jetzt was? Komm! Highkick! Schwache Seite! Komm, schnell einen drehen und nachher ist fertig da. Komm, fertig! Fertig! Ihr habt verloren! Yes, man! Ihr gewinnt! BH-Man und Genie Geil Trupper. Wir haben Mini Pizza. Was? Mini Pizzazas. Mini Pizzazas. Und 0,12 Geld. Yes. Ja, gut. So. Und was haben wir noch? Oh, nix. Gut. Postoffice. Sind wir eigentlich in dem anderen Dings schon gesehen? Mit dem D-Mobile. Ja, das sind wir gesehen. Das ist nichts Schlaues da. Hau ab, du Arsch! Hau ab, du Arsch! Ah, kann man ja da kaputt schießen. Oh, da wäre eine Tasche, aber da komme ich nicht dazu. Super. Was bist du für ein Globi? Was ist da? Nix. Das ist eine Tasche. Zeitung aus Treiber, was? Gut. Oh, hier, wieder so ein perverses Bildchen, das wir sammeln. Schau mal, das ist ein Bildchen vom Rui und vom Philippe. Hey, gut. So. Ist da etwas? Abhörset. Der Derby-Sieger tötet Alien, was? Keine Ahnung. Da hier. Oh. Hast du gehört? Im Radio hinten läuft das Lied Gayfish. So geil. Zeitung, Austräger, Treiber und wieder Geld. Oh, jetzt haben wir bald $10 zusammen. Ey, in dem Alter, was alles mit 10 Franken kannst machen, das glaubst du gar nicht. Du. Schnell eine Runde im Poison versäufen. Das geht ja mit 10 Euro. Auf jeden Fall, der Mickey schafft an der Bar, gell? Körperflüssigkeiten, Fleckentferner gefunden, gut. Was ist da? Mögliches menschliches Leben. Aha. Ja, Abtreibungsklinik, ist gut. Ja. Oh, so viele traurige Menschen. Oh nein. Was ist da? Ist deine Mama hier? Geh und warte draußen an der Straße auf sie. Sollte ich schlagen? Au! Au! Sorry, ich mag keine Kinder. Au, bitte. Monster! Ja. Willst du das Baby treten fühlen? Solange es noch geht? Oh Gott! Oh Gott! Also ich spiele nur Ark Survive, Code, Fortnite und Destiny. Ja, sind durchaus gute Spiele, ja. Bei Ark, Fortnite und Destiny stimmt mit dazu, aber einfach bei Code, ich kann nichts mit Code anfangen, das ist, ja. Also nicht mehr. Ich habe früher Code gesuchtet, aber ja, es ist halt immer das Gleiche. Ja. Soll ich sagen. Was habe ich jetzt gefunden? Warte mal, ich hier nicht. Oh, hier ist noch gesperrt. Scheiße. Kann ich bei dir etwas kaufen? Wir haben neue Vorräte reinbekommen. Was kann ich bei dir kaufen? Oh, Kondom, der alte Gladiator. Ah, das bräuchte ich einen alten Grossvater, also nicht ich Grossvater, der andere Grossvater, wie heißt er da vom... Ah, egal, einfach kaufen. Das hilft. Ja, ich weiß es. Ja, ich habe früher sehr viel mit Tier und etc. Mit der ganzen Portugiesen-Gruppe haben wir, wie jetzt geheißen, das Black Ops haben wir gesucht. Wie die Sau. Wie die Sau. Ich habe sogar noch damals noch eigene Videos gemacht, das weiß ich noch. Aber ich weiß nicht, ob es noch existiert auf YouTube. Aber es ist schon witzig gesehen. Der, was ist da? Muss das kaputt schlagen? Ah, habe ich schon kaputt geschlagen, oder? Gut. Aber neuer Code ist sehr gut. Ja. Ja, weisst, ich hole mir das wahrscheinlich einmal, wenn es günstiger ist. Mich würde sehr reizen, so die Singleplayer-Kampagne, Multiplayer fängt mir gar nicht mehr so. Es ist einfach 10 Sekunden sterben und wieder 10 Sekunden spielen, 10 Sekunden sterben und ja, gut, ja, ich bin eher der Battlefield-Mensch. Oh, Sechsklässler! Sechsklässler prügeln. Oh, kann ich mal irgendein neues Artefakt ausrüsten? Geht das? Oder bis welchem Level brauche ich da? Ah, scheisse! Ich brauche Heldorang 3! Heldorang 3! Achtung! Sechsklässler prügeln. Oh, warte, jetzt müssen wir taktisch vorgehen, weil jetzt kann ich das hier zuerst in die Luft sprengen da. So. Und einer ist weg, komm! Einer ist weg, komm! Bam! Der andere ist weg, gut. Oh, da haben wir angeklaut und wir haben einen Kampfvorteil. Jawohl. Gute Vorbereitung ist eben wichtig. Schau. Jetzt brennt nämlich einer. Ah nein, einer brennt, zwei müssen kotzen und der andere, das ist ein armes Alter. Ihr seid das Essen. Der muss gleich um kotzen und ist gleich um am Brennen. Leck mir am Viertel. Das hat da... Es hier geht einer durch. Warte jetzt hier. So, ja, über drei Rammen, komm. Aber gnadenlos über drei. Gnadenlos über drei und ja, komm. Tack! Bam! Rückstoßkombo, hure geil! Jetzt. Oh nein, jetzt kommt das Dicke! Oh nein! Was kann ich mit dir machen? Was mache ich mit dir? Ich habe so einen dicken Überfallangriff da, so. Und BAM! Wow, 33 weg! Leck mir am Viertel an, du, Alter. So, Moskitoangriff. Geht nämlich. Was geht das? Ah, jetzt hat er hier blockiert. Scheiße. Wir machen da hier so einen. Wir machen einen einfachen Schlag. Das ist, glaube ich, das einfachste hier. Ja, fast alle getroffen. Der dritte haben wir nicht gelegen. Scheiße. Aber es liegt. Das ist das Ziel. Es liegt. Oh nein, jetzt kommt das mit dem scheiß Popel da. Ich bin jetzt dran. Na, brenn doch erst mal. Brenn erst mal ab da. Ah, nein. Nicht immer alle auf mich. Heil. Ja, da tanzt du. Und Kotzo! Brenn und Kotzo! Leck, bist du ein armes Tier! Ja, es ist arm dran. Ah. Oh nein! Und jetzt kommt wieder Pissbombe, aber das müsste erst kotzen, ist das geil. Den Zorn von Humankind! Jawohl, den Zorn von Humankind. Was kann ich machen? Nix kann ich machen. Ah, warte, ich kann mal da den anderen hier ein bisschen heilen. Da hier. Nein, Gegengift, nein. Ich bringe Teammitglieder eine minimale Menge Gesundheit her. Gut. Ah nein, ich kann gar nichts. Nix kann ich. Hm. Ich kann einen schützen. Ja, komm, wir einfach mal einen schützen, dass wir irgendetwas gemacht haben da. So. Andere kann ich leider nicht mehr helfen hier. Scheiße. Wunderarsch. Um los, Wunderarsch. Da, was machen wir? Was machen wir? Ah, wenn ich da überdrehe, bin ich genau in einem roten Feld drin und dann bin ich tot. Das bringt mich nicht relativ weiter. Scheiße nochmal. Ah, wieder nichts machen. Ob mich mal selber heilen, das wird... Ja, habt's gleich. Habt's gleich. Gegengift, Wiederbelebung, nein, Kuhnkuchen. Ich habe gar nicht viel. Ich muss mal Items kaufen da hier, komm. Friss, komm. Ah ja! Ja, gut. Oh, minimal, aber ist ja fast wieder aufgeladen. Was heisst denn minimal? Uah, Kotzo! Nein, nicht Kotzo! Ihr braucht schon Physik. Gut. Ja, schon recht. Ah, weißt du, ich lade auch noch, glaube ich, bin da noch schnell eine Runde warten. Wenn der nachher die Pissbombe loslässt, ist der andere eh am Arsch. Oder? Wenn ich jetzt hier drin bretsche, was passiert denn? Kann ich da hier nicht... Ah, warte, ich kann mich eigentlich wieder hier zurück teleportieren. Warte jetzt. Genau, das machen wir jetzt. So, und ab drin! Und ab drin! Tack, das Plag nieder. So. Wen infiziere ich jetzt? Ja, wer machen wir da hier, hä? Da hier. Was muss ich machen? Was kann ich machen? Was kann ich machen? Scheiße. Gut. Ja, dem anderen hier oben drin. Ja, komm, ich riskiere es. Ich friss dem da mal da drin. Ah! Ich muss ein paar noch trinken. Tack! Blutgruppe AB positiv, Jackpot! Ja. Ah ja, weißt du was? Schiff. Oh nein! Oh nein! Oh nein, jetzt habe ich ihn übergezogen. Jetzt ist S da drin. Scheiße, nein! Ah! Pissbombe! Oh nein! Oh oh. Oh oh. Ah, shit. Shit, ich habe wieder mal gar nichts. Was kann ich machen? Nix. Ah, hier einen beschützen. Mehr kann ich nicht machen. Oh, oder warte. Ich ziehe einen hier zurück. Ich ziehe einen zurück. Und ziehe Verbündete in die Nähe und heile sie. Jawohl, das machen wir. Gut. Ah, scheiße! Damit nochmal. Ich muss ein paar Mal. Gut. Egal, es hat wieder ein bisschen Energie. Das ist gut. So, BH-Man. BH-Man, was machen wir? Nix machen wir. Der andere wiederbeleben. Was bringt das? So, soll ich echt den Trank auf das Spiel setzen? Nein, echt voll nicht. Ah, ich darf den Zug beenden. Schieß mir doch an. Ah, komm. Moskito auf Blutjagd! Ja. Oh shit, ich bin gekesselt. Nein! Nein! So, jetzt müssen wir aber der andere da hier über drin schiessen. So. Ah nein, ich mach doch so einen Ekelangriff. Da müssen beide kotzen. Pass auf, so, jetzt. Ah nein, jetzt habe ich doch viel. Jetzt habe ich ein paar Mal getrickt. Jetzt habe ich wieder viel zu früh getrickt. Hör Scheiß da. Aber gut, beide sind angeekelt, beide müssen kotzen, ja. Oh. Oh, wir haben die ultimative Kraft. Ja, der ist zwar kaputt, aber jetzt ist gleich. Jetzt ist gleich, jetzt die wirst du gleich einsetzen. Was auf. Buah, ich geht's. Zum Wetter, aus dem Westen nähert sich der Zorn des Kite. Jawohl. So, jetzt geht's halt nochmal. Komm. Mein Zorn wird egal. Nochmal abdrehen. Und Achtung! Achtung jetzt! Ja! Von einer plumpen Flugkreatur zur anderen. Respekt! Kaputt! Hoffentlich hat das jemand gefilmt! Ah, sie ist tot. Was an den Leichen lutschen. Oh Mist, das ist mir jetzt. Das wollte ich überhaupt nicht so sagen. An den Leichen lutschen! Nein. Säcken voller Spuckbälle. Schön. Und 0,12 Geld. Sehr schön. Ja. Alles nehmen. Weiter. Oh, jetzt haben wir bald einen neuen Heldenrang erreicht. Ist das nicht schön? Ist das nicht schön? Ist das nicht schön? Ja, da komm. Geh mir aus dem Weg, verdammt. Yeah. Hast du gesehen, wenn du das gemacht hast? Hast du das gesehen, hä? Was für Manieren? Oh, hier haben wir noch Tasche. Lueg, da ist eine Tasche. Was ist da? Cheesy Puffs. Geiler Scheiß. Haben wir hier noch? Was ist da noch? Was haben wir da noch? Was ist da? Gürtende Kettenrezept. Schön. Da kommen wir zu. Ich hätte eigentlich mal hier wieder eine Rüstung herstellen. Warte jetzt. Oh nein, unter Crafting. Warte. Wir haben ja da der Leim da gekauft. Oder nein, ist es einfach nur das Artefakt. Ah, das kann ich noch gar nicht herstellen. Fuck! Ich brauche mehr Komponenten. Scheißdreck da. So. So. Hier, da, durch. So. Sind wir... Ah, hier, schau mal. Hier ist nochmal ein Bild vom Rui und vom Philippe. Oh Mann. Ja. So schön, hä? Oh, hürenherzig, ey. Oh, da freue ich mich richtig für die. Das ist so schön, hä? Oh Mann, sexy. So. Jetzt, was ist das? South Park City Hall. Aha, hier, von der Bürgermeisterin, von der bekloppten Kühe da. So. Wer mich für hochnäsig hält, kann mit seinem abgefuckten Pickup besoffen seine Trailerparkbude niedermähen. Das ist doch schön, hä? Oh, wir haben... Oh, jetzt! Wir haben den Heldenrang erreicht. Das heisst, wir können ein neues Artefakt einsetzen. Das heisst, wir gehen auch vor sie gesehen. Artefakt. So. Gut. Was haben wir? Halt, ja, das, was ich da halt habe. Da hier, was? Anarchieempfänger. Ich weiß gar nicht, was da so... Was ist da gut? Was ist denn da gut? Eins von diesen zwei. Eins von diesen zwei da hier nehmen wir. Ja, wir nehmen das. Ja, das sieht doch gut aus. So. Nein. Ich will kein Tutorial. Nein, ich habe es gesehen. So. Gut, ja. Ist im 8, ist auf 50 gestiegen. Super. In dem Fall hier. Ja, hier ist noch ein Schubladli. Schubladli. Kompendium der Kiste Artefakt. Okay. Was immer das soll sein, ich weiss nicht. Vergessen, diese Woche ist das Meeting mit dem Gesundheitsamt, Ma'am. Hier ist wieder so ein schönes, höher, sexy Bild da hier. Wow, schau mal, ey. Wow, ist das schön, ey. Boah, ey, super, ey, haben wir das gefunden, hä? Gut. Was willst du? Kann ich ein Selfie mit dir machen? Vielleicht, wenn die Bürgermeisterin dir folgt. Aha. Wenn die Chefin dir nicht folgt, folg ich dir auch nicht. Na, der Gang und... Spiel mit was Giftigem da hier, ey. So, dann nicht mal hier. Ja, mit dir. Ah, es läuft, ey. Du fängst dir gleich eine! Nein, das glaube ich nicht. Das glaube ich echt nicht. Ja. Rucksäckli. Oh, schau mal, ein Rucksäckli. Ein Rucksäckli. Dreifach Ballaststoffe, Rindfleisch, Powerbar. Gut. Aha, so. Nein, da komme ich nicht durch, da muss ich von vorne durch. Kann ich da, dass er da mal schneller läuft. Ah nein, das ist Furzen. Das ist Furzen. Oder ja, Furzen. Unter uns, bei den Bullen hier habe ich ein ungutes Gefühl. Naked Laktaning Babu Boot. Hi, hallo, wie geht's dir? Schön, dass du zuschaust. Ah, hier, so, da komme ich durch. So, hier komme ich durch. Voilà. Was ist da? Schrott und Klebeband. Yeah, geil. Alles, was ihr braucht in diesem Alter. Schrott und Klebeband. Hätte ich da mal Schrott und Klebeband gehabt, ich wäre unheuer froh. Hallo! Chill mal, Alter! Chill mal, Alter! So. Wir gehen in die Polizeistation, jawohl. Freiwillig. Ich bin damals immer unfreiwillig in die Polizeistation gegangen, leider. Ja, wichtige Geschichten dazu erzähle ich natürlich nicht. Das ist mir jetzt egal. Coco Chips. Oh, hier, das Köfferli. Was ist denn da? Elektronik, Fußfessel, Hausarrest, Willkommenspaket. Schön. Selfie? Sorry, ich mach nicht mit jedem Selfies. Wieso? Das ist ein arroganter Hürenwichser, du, hä? Was Und? Bist du denn, ein schwuler Ninja? Jawohl, ich bin ein schwuler Ninja. Ja. Schwuler Ninja. Twitcher, Servus, eine Frage. Wo bekommt man die Twitch-Zuschaueranzeige her? Die Demo war gut, ging aber nur circa 50 Minuten. Twitcher, was hast du gefragt? Die Zuschaueranzeige kriegst du, Du musst unter Twitch Lab gehen im Internet und da musst du dich mit deinem Twitch-Account anmelden und somit kannst du alles einrichten. Es gibt auch sehr viele YouTube-Videos, Tutorial-Videos, wo dir das erklärt wird. Gib's einfach ein Twitch Labs, geschrieben wie Twitch, L-A-B-S, und da sollte es so fündig werden. Also jetzt da alles zu erklären, wäre ein bisschen viel hergeholt, also ich habe auch eine Zeit gebraucht, aber da kannst du eigentlich alles einstellen, wie Twitch-Zuschaueranzahl oder dass es dir auch den Chat direkt auf dem Bildschirm einstellt und. Also kannst alles mitmachen, ja. Hoffe, ich konnte dir helfen, ja. Mit Anfängern mache ich das nicht. Was? Kein Dings. Verzieh dich. Verzieh dich. Vertraue uns, wir sind die Guten. Ja, ist gut, ja. Immer. Was ist da? Ah, da kannst du nicht umschlagen. Nein. Oh, ja. Hier, was ist da? Tweek Bros, Kaffeetüte. Und wir gehen in Pausenräume von Polizisten. Polizisten? Die heißen nicht Bullen. Bullen sagt man nicht. Bullen ist ein Scheißwort. Man kann sagen, fuck, Kacke, aber Bullen sagt man nicht. Das ist nicht schön, hä? Leistungssteigende Trockenmilch. Oho, gut. Was ist hier? Nix. Es ist nix. Oh, Frauenwitz ist gesperrt. Schön. Ah, hier kann man einkaufen. Ah, wir können einkaufen, hä? Boah, was? 7, 5, 7, spinnst du oder was? Hüre viel. Ah, komm, wir kaufen mal wieder ein bisschen Kleber. Kleber ist immer sehr selten. Schau mal das da hier. LOL, ja LOL. Ja, ruhig, wir haben LOL, du. So. Hier, was? Was ist da hier? Ah, hier. Ah, das WC. Ah, cool. Und wir spielen wieder eine Runde das Scheißspiel. Skispiel. Wir finden wieder die Mitte. Hier, halten. Und Achtung, Ja, und los geht die Scheiße. So. Ah, Dreher, gut, nicht übel. Ja, was nicht übel? Das ist sensationell gewesen. Beide Dreher, gut. Und der da so. Und ach du Scheiße. Ah, es bräuchte Hand-Auge-Koordination. So, ja, und der Gegel abschütteln. Ja, und wir haben schön einen abgeseilt. Und das gibt hoffentlich hier mal maximale Punktzahl. Yes, Kloherrscher. Wenn nicht mehr viel Klos, und dann sind wir Kloherrscher. Bam! Ja, die Kraft. Dann schiessen ganz in die Wand da so. Voilà. Was haben wir da? Oh, ich sehe da hier oben leuchtet schön. Hm, da kann man kaputt machen, hä? Also, was ist da? Oh, oh, ein Täschchen. Ein Täschchen. Drogenfläschchen, wichtiger Gegenstand. Schreibst du. Twitch Labs, also werde ich auschecken. Dankeschön für deine Hilfe, das Game ist echt crazy, genau wie im TV-Format. Ja, Twitcher, schaust du das an? Ich hoffe, ich konnte dir weiterhelfen. Ich danke dir vielmals dann fürs Vorbeischauen und viel Spaß mit Twitch Labs. Oh, Yolanda-Perücke. Schön, wir haben Yolanda-Perücke. Das heisst, oh, wir müssen mal ein neues Kostüm machen. Hä? Was ist da hier? Oh, bläh. Gefährlicher Tampon. Uah. Oh, schön. Yolanda-Kleid. Ahaha. Ahaha. Oh, hier, was? Ah, nochmal, gut. Wir müssen zweimal Skispiele machen. Dann machen wir zweimal Skispiele. Super, jawohl. Gut. Und Achtung. Achtung, Achtung, es geht wieder los hier. Jawohl. Oh, Kraftaufbau, super. Jawohl, beide Joysticks drehen. Yeah. Yeah, super. Naja, was nicht übel, hä? Oh, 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 oh. Yeah, cooler Move. So, beide Joysticks drehen und... Ey, mach mal da hier, hä? Oh. Ja, super, 3 Sterne und... Oh, und der Gegenlüsser wird gehen. Wow, das ist ein dünner Schiss, ist das. Yes. Aber wir haben es geschafft. Gut, so. Halt, der ganze Kack nochmal mit dem zweiten WC. Jawohl, komm. Das WC knacken wir auch noch. Und yes. 4 Sterne WC. Scheisse Wand an. Das wird ein brutale. Das wird ein brutale geben. Ei, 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 ei. Okay, gut, okay. Oh. Komm, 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 komm. Der dritte Stern. Coole Moves, jawohl. Oh, oh. Ah, yes. Und komm, jetzt holen wir nur der vierte, holen wir auch noch, komm. Komm, ja, haben wir den vierten, nein, ja. Ja, wir haben den vierten. Leck, ist das mühsam. Und der Gegner Schüttler. Komm, der Gegner Schüttler. Ja, yes! Oh, wettige Geburt, wettige Geburt. Soll ich das schöne Kostüm anlegen? Ja, komm, wir legen das schöne Kostüm da hier an. Achtung, Kopf. Yolanda-Perücke, schön, oh, so sexy. Und wir legen das Yolanda-Kostüm an. Yes! Oh, ich könnte mich gerade voll verlieben, das sieht aber so schön aus. Hör hier, Make-up, hier, ein paar Sternchen an, ne? Ja, wir haben ja gar nicht wartet, was habe ich da hier? Nein, nein. Warum ist das eigentlich unter Dings? Warum geht das nicht unter Haar da? Was haben wir hier? Accessoires. Oh ja, komm, wir legen da die Brille an hier. Das sieht super aus. So schön, ey. Hä? Oh, leck. Das sieht super aus. Gut. So. Gut. Ja. Ah, hier wirst du aus dem freien WC kommen. Jetzt ist gut, ja. Geiler Scheiß. Richtig geiler Scheiß da. So. Haben wir hier? Oh, Polizistengespräch. Oh, wen haben wir denn da? Oh, wen haben wir denn da? Männer. Hab ich nicht recht? Die Polizei schätzt die Mithilfe besorgter Bürger. Ich denke, wir können unserem Nachwuchsdetektiv einen Kinderspezialfall geben. Okay, hör zu. Ein neuer Player mischt die hiesigen Syndikate auf. Ein echt übler Bursche. Ein Verbrecherlord, der den gesamten Drogenmarkt der Stadt kontrollieren will. Wir konnten ihn bis dahin verfolgen. Geh da rein und schalte ihn aus. Du gehst vor. Meine Männer kommen nach. Wenn du den Drogenbaron erledigst, kriegst du diese Nachwuchsdetektivmarke. Schick, was? Und jetzt los! Und jetzt los, jawohl. Jawohl, Chef. Für Nachwuchsdetektivmarke mache ich fast alles, was? Linkshändler, Killer, Fallakte. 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 Ah, erst mal hier schauen. Was ist da? Erlaubungsblock. Erlaubungsblock. Keine Ahnung, was ist das? Was ist hier? Was haben wir hier? Hier ist... Dann Schäftchen nichts da drin. Gut, nix. Softroom. Interview in progress. Observationsräume. Jetzt ist mal ein Observationsräume. Wow, was ist hier? Polizeitasche. Was haben wir? Konfiszierte K.O.-Tropfen, Superabenteuerclub, Betäubungsmittel. Aha, ja, ja. Ja, ja. Sticky Magazin, widerstandsfähiger Erstickungsband. Okay. Ah, hier ist noch etwas. Liebesbrief der Lehrerin an Ike. Aha, ja. Schön. Ja, toll. Jetzt langweilig, ein paar Sachen hier. Oh Gott! Hallo und willkommen, ich bin ein netter Detective. Wie heißt Gott! Du? Kein Problem, sag einfach Bescheid, wenn du reden willst. Oh, hier ist er doch. Oh, Karens Puppe, wichtiger Gegenstand. Wer ist Karen? Keine Ahnung. Gut. Was haben wir denn hier? Gewalttätiger Kritzeleien, Pillen für verrückte Kriminelle. Gut. Hier noch etwas. Ah, da kannst du auch noch. Schau, da geht's auch noch weiter. 3D-Therapiebrille, hör auf mich anzufassen. Hey, eine Hand wäscht die andere. Ah, kein Selfie oder was? Soll der Scheiß? So. Komm, setz dich, lass uns quatschen. Ja, der. Oh Mann. Also, warum lauft ihr hier herum? Haltet ihr euch für kleine Superhelden, Selbstjustizler, so wie Ben Affleck? Ja. So genau. Viel Aufmerksamkeit ist schon beängstigend. Aber nicht so sehr, wie sich an Geralds langem Sandwich zu verschlucken. Das habe ich selbst geschrieben. Ich mache nebenbei Stand-up-Comedy. Ich will umsatteln, zu viel Verbrechen. Oh Gott. Du verteilst mein Bild in der Stadt und ich zeige dir, was in meiner untersten Schublade ist. Willst du dir das mal ansehen? Hä? Ja, unbedingt, Bitte ja. Lächeln, wenn du mein Foto unter die Leute bringst, gebe ich dir was. Jetzt muss ich das hören, dämlich Foto verteilen. Ich glaube, es hat was Mr. Adams Kopfaufnahmen. Wichtiger Gegenstand. Schön, ja. Schnitzeljagd. Hänge Mr. Adams Kopfaufnahmen auf. Toll, ja, geil. Ah. Das Polizeirevier ist einfach doch nur Scheiße. Das ist nur Scheiße hier, ey. So. Blöder Müllkübel. Oh, Ist das alles gesehen? Gut. Hier, aha, so, schau, jetzt kannst du hier, kannst das aufheichen. Super, toll. Wir haben ein Foto aufgeheicht, ganz geil. Also, weiter geht's. Eigentlich, wir sind eigentlich schon lange zur Kirche. Was mache ich hier? Oh, kann ich ins Bullenauto? Nein. Ich habe Bullen gesagt. Polizistenauto. Nur da durch. Ah, Gebüsch kaputt. So. Klebeband unkonfizierter Fusel. Gell? Ist geil, hä? Gell, ist geil, hä? Vorsicht! Jawohl. Sicht. So. Oh, und wir sind bei der Kirche. So, was haben wir denn hier? Ah, hier. Kofferraum. Was hat er im Kofferraum? Gegengift. Schön. Hier der Ast kaputt. So, da können wir auch Erinnerung zur Tasche dazu. Was haben wir in der Tasche? Was ist? Oh. Cascadilla Especial Verbrauchsgegenstände. Gut. Dann weiter. Komm hier über da, steh hier über die Dings. Achtung, so. Geh in die Kirche. Jetzt geh beten. Oh, hallo mein Kind. Beten ich und schauen. Hab dich nie gesehen. Aber du kommst zur rechten Zeit. South Park steht am moralischen Abgrund. Unsere Katzen werden gestohlen, Häuser mit Klopapier geklopappt. Oh Gott. Okay, vielleicht ist jetzt noch nicht der jüngste Tag, aber wir brauchen einen Helden. Ich frage jetzt mal ganz gerade heraus. Siehst du dich selbst als einer von den Guten? Ja, schau mir doch mal an. Logisch. Ich kann deine Verwirrung verstehen. Aber für jeden von uns kommt irgendwann der Tag der Entscheidung. Ja. Wirst du zu Jesus finden und den richtigen Weg wählen? Oh nein. Wirst du auf dem Mittelweg lavieren? Oh nein. Vom dritten Weg wollen wir gar nicht sprechen. Ich hoffe, du bist Teil der Lösung, nicht des Problems. Ich habe das Gefühl, es wird irgendwie pädophil. Tu den ersten Schritt, mein Kind. Betritt diese Meditationskammer. Dort kannst du dich deinen schlimmsten Ängsten stellen. Stell dich deinen Ängsten, neues Kind. Stell dich deinen Ängsten. Jawohl. Oh Gott. Oh nein. Dein Dad hat deine Mom gefickt. Oh nein. Hast du Angst im Dunkeln? Vor Schlangen? Der Farbe Blau? Muuu. Oh hey, ich bin in deiner Fantasie. Nur ein netter katholischer Priester, der dich ein bisschen besser kennenlernen möchte. Oh nein, ja, genau, es wird pädophil. Es wird pädophil. Gleich die Schultern massieren. Oh Gott, nein! Oh nein! Lass mich das Licht hier drin ein bisschen heller machen. Nein, mach das nicht! Oh, oh, oh Gott, mit der Musik dazu. Digga. Siege die Priester! Eieieiei, Achtung Der hier jetzt. mag es wohl etwas ruppiger. Oh nein! Soll mir recht sein. Ja, das Tutorial kann ich überspringen. Wenn die Felder so rot gestreift sind, heisst das, er greift spätestens zuerst mal, wenn er dran ist, an. Aber so. Oh, der Sieg, der wird zuerst mal anfurzen hier, der Gastroschlag. Komm, Gastroschlag. Yeah. Und. Wow, schön angefurzt, der andere Sieg hier. Und jetzt. Jetzt. Oh nein, oh nein. Oh, Gottes Liebe. Oh nein, mach das nicht. Oh nein, jetzt kotzt er noch. Echt jetzt. Ah, nein. Nein. Du bist eine Sünde. Nein, ihr perverse Hürensau hinter. Ey, das ist ja... Nein, jetzt hier. Jetzt sind wir der andere hier. Ich kann beide wieder anfurzen, komm. Ihr das pervers machen, mache ich das auch pervers. Das ist mir sicher. Ey, scheisse einfach. Das ist einfach... Hier, kleines Kindchen, komm raus zum Spielen. Oh nein. Ah, einer nieder. Schön. Das ist einfach. Ja, er ist richtig auferstanden. Nein, nein, nein. Ah ja, kotz doch, ja. Oh oh. Wie viel Energie hat er überhaupt noch? Kann ich noch so vordreschen? Geht echt das? Ohne dass er... Ah ja. Ja! Tack. Oh, das so. mag ich. Ah, ist gegangen. Ja, ist gegangen. Bei uns im Feld. Ja, gut. Wo ist auf einmal das Kind hin? Nein, geh weg. Geh weg, du Perverse. Nein, mach das nicht. Ah, da verbretscht dich jetzt. Ich bretsche dich, sag ich. Aber so einer. Oh, bretscht das. So. Easy. Perverslinge nieder und wir gewinnen Reinheitsverbindungen. Artefakt. Oh, das ist noch sogar besser. Himmlischer Anzug, himmlische Handschuhe und 0,23 Geld. Sehr schön, jawohl. Alles nehmen. Wir haben alles genommen und jawohl. Fuck, was? Sammeln 4. Ja, gut, sammeln Kostüm. Gott verdammt, ich kann ein Kind keine 2 Minuten in einen dunklen Raum stecken, ohne dass ihr Wichser auftaucht. Ihr kommt definitiv in die Hölle. Und jetzt raus hier! Die Spinnkönigin sagt was anderes. Ich zieh mir zur Buße den Lümmel an. Oh nein, Tja, oh das nein. tut mir jetzt wirklich furchtbar leid. Nein. Weißt du was? Ein Rabbi hat mir mal dieses Macaroni-Bild geschenkt. In Zeiten schwerer Prüfungen nutze es, um den Propheten Moses anzurufen. Viel Glück auf deiner spirituellen Reise, mein Kind. Ja, kann der Moses rufen. Yes, ist das geil. Macaroni-Bild. Macaroni-Bild-Rezept. Ja, da rufen wir doch Moses. Das ist der Moses, allmächtiger Herrscher, Moses. Du hast deine erste Beschwörung erhalten. Greife im Kampf auf das Gegenstandsmenü zu und benutze das Macaroni-Bild, um Moses zur Hilfe zu rufen. Ja, schön. Gut. Schön. Was haben wir da oben in diesem Raum? In diesem Raum ist das Pfarrerbüro. Schön. Hier steht in diesem Buch da. Aha. To the handicap, go to heaven. Ja, sicher. Ha, das ein Europapark-Bild mit dem Papst. Ich mag nicht melden. Kneel before Jesus. Knie nieder vor dem Herrn. Jawohl. Gut. Aha. Zugangscode für den Kirchenlagerraum. Wichtiger Gegenstand. Gut, dann haben wir das hier erreicht. Was haben wir da noch? Untersuchungsmodus. Gibt's da noch? Da hier. Lass uns aber schiessen. Ah nein, geht nicht. Ah, hier in der Schublade. Schublade etwas. Ah, eine Bibel. Unter Schrott. Die Bibel ist unter Schrott gelistet. Der Hure geil. Gut, so. Aha, dann haben wir das hier eingegeben. Knie nieder. Vor dem Herrn. Jawohl, so. Schön. Oh, und darum haben wir hier wieder das nächste super geil, sexy Bild. Wow, komm, lieber das auf Einschlag wirken. Nein, ich glaube nicht. Wow, komm. Was hat es da hier noch gescheit? Gibt es da noch irgendetwas, was ich verpasst habe? Nein, hier einfach. Was ist denn der Truhe da? Amulett der Reflexion. Gut. Oh, wir haben viel bessere Artefakte verkauft, sehe ich gerade hier. Aber da hier nichts. Oh Mann. Da hier alles mit Leuchtherzchen und weiss ich was für ein Guckus hier ausgestattet hier. Was haben wir gesagt? Artefakt. Wir haben bessere Artefakte bekommen, also Achtung. Der Zurückkehrte hier, was ist das? Was ist denn ein Rückstoßkombo? Ich bräuchte gleich noch so ein bisschen Rückstoßkombo. Ah, wir nehmen Amulett der Reflexion. Und das andere lasse ich noch, aber wie gesagt, wegen dem Rückstoßkombo, das ist noch cool. Das wird ein bisschen. Da noch Power drin haben, so, voilà. Gut. Das wäre die Kirche gesehen. Oh, wir sind noch... Ich melde mich, wenn du bereit für den nächsten Schritt bist. Was? Ich hätte gern ein Erinnerungsfoto nach allem, was wir zusammen durchgemacht haben. Ah, schön, wir können ein Selfie machen. Ja, ein Selfie mit dem Pfarrer. Wer hat das nicht schon immer früher machen wollen? Ein Selfie mit dem Pfarrer. Oh, so schön. Oh. Vater Maxi. Vater Maxi. Der Ding. Also, gehört dann jetzt was? Oh, hier sind Erinnerungsbären. Achtung. Erinnerst du Morgan Freeman als Gott? Oh ja, ich erinnere. Erinnerst du, als Christen sich noch um Bedürftige scherten? Klar, ich erinnere. Klar, ich erinnere. Ich erinnere. Oh, hier deine Zahntäschchen vergessen. Was ist denn da? Oh, Bibel, Drogenlappen. Und hier ist einmal ein Täschchen. Schau mal, hä? Gegen Gift. Gut. Gegen Gift. Säcken voller Spuckbälle. Was müssen wir machen? Was müssen wir machen? Karte. Was ist meine Mission? Geh zur Schule. Die Schule. Ah, super, ja. Da geht hier der Feldweg, da hier sind wir drin, blablabla, runter und da sind wir bei der Schule. Schön. Das ist doch schön. Gut. Voilà. Hey, Wunderarsch, das machst du super. Sehr gute Charakterbogenarbeit. Ich habe eine super geheime Mission für dich. Geh zum neuen Taco-Laden in der Hauptstraße und kauf mir ein Taco. Cool Ende. Ja, genau, zum Taco. Geh zu Freeman's Tacos. Haha. Ah. In minum Büch han es gspiert, schon seit Wochen.